Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Skyrim mit mir, Mexitus 19. Ich möchte euch da schon zeigen, was so abgeht, sag ich mal. Nein, ich habe einfach noch ein paar Sachen zum Entzaubern. Und zwar das. Ja. Das. Ja. Nein, den brauche ich noch. Das da noch. Gut. Dann tue ich noch gerne den hier verzaubern. Zwar tue ich da ein bisschen Magicka drauf. Leider habe ich nur einen grossen und das gibt ja nur 13%, aber es ist besser als nichts. Plus, wir skillen uns auch nicht schlecht, oder? Studiert aber bitte weiter, ihr habt erst an der Oberfläche gekratzt. Jetzt machen wir die auch noch. Dann ein bisschen Magicka verstärken. Können aber leider nur um 6. Voll easy, besser als nichts. Ist am Anfang halt so. Und die tun wir doch auch noch. Und zwar die Tragfähigkeit verstärken. Um 2. Naja. Auch besser als nichts. Gut. Jetzt ist noch das Problem, und zwar, ich konnte nicht alles können verkaufen, weil der Händler hat nicht genug Geld gehabt. Das ist schon blöd. Ich gehe jetzt einfach noch alles wegrühren im Haus. Und dann muss ich 24 Stunden pennen, dass der Händler, oder einfach bis zum nächsten Morgen, dass der Händler wieder Geld hat, dass ich kann go verkaufen. Ja. Was braucht ihr? Und Schmieden habe ich noch nicht gemacht, das mache ich ein anderes Mal. Ich würde zuerst gerne noch ein bisschen Erz finden. Weil ja. Dass ich kann auch Silber- und Goldsachen machen, vor allem auf Juweliersachen. Es gibt am meisten Gold und ja, darum. Schau, Hex mit dem Besen. Macht keinen Spaß, ständig nur herumgeschubst zu werden. Geh weg, Kind. Wäre fast dich reingerannt wieder. So, gehen wir Zeug wegrühren. Ja, Trautesheim. Ich habe jetzt ein bisschen umgestellt. Ich habe jetzt zwei Sachen drinnen gefüllt. Und zwar habe ich da drinnen vor allem Zutaten. Oh, ich drücke immer das Falsche. Egal, essen wir einen. Ich kann es wieder ablegen. Ich vergesse es immer, wenn ich will ablegen. Gut, und da habe ich so meine Sachen. Das kann ich leider nicht rein tun, aber so eben das Zeug und Drachenschuppen. Die würde ich gerne dem am Anfang, im ersten, wie hat's geheißen, Flusslauf oder so. Flusswald, dem würde ich's gerne bringen. Die können wir auch da rein tun, das da, die da. Dann weiss ich auch noch nicht, was das kann. Ah, das ist das Quest, stimmt. Das Quest-Item. Und den tue ich auch da rein. Das Zeug würde ich eben auch gerne verkaufen, aber für das 3 am Nachmittag, 15 Stunden pennen, oder? Ja. Ah, 18. Ja gut, müssen wir mal. Oh. Green, Grey Screen. Ich bin ausgeruht, aber ich bin nicht blazed. Hä? Hallo? Gut geschlafen? Was? Wo bin ich? Wer bist du? Ist das wirklich wichtig? Ihr seid im Warmen und im Trocknen und noch immer lebendig. Das ist mehr, als man über die alte Grelod sagen kann, hm? Du weißt das. Halb Himmelsrand weiß davon. Eine alte Hexe, die in ihrem eigenen Waisenhaus umgebracht wird, so etwas spricht sich normalerweise herum. Bitte versteht mich nicht falsch, es war saubere Arbeit. Das alte Weib hat es nicht anders verdient. Und obendrein habt ihr noch eine Bande kleiner Strolche gerettet. Es gibt da aber ein kleines Problem. Problem. Schweigen. Seht ihr, dieser kleine Aretino-Junge hat nach der dunklen Bruderschaft gesucht. Nach mir und meinen Verbündeten. Grelod, die Gütige, war ein besiegelter Kontrakt der Bruderschaft, ein Mordauftrag, den ihr gestohlen habt. Ein Mord, den ihr zurückzahlen müsst. Jemand anders ermorden? Wer? Na, na. Schon lustig, dass ihr fragt. Wenn ihr euch umdreht, werdet ihr meine Gäste bemerken. Ich habe sie abgeholt von... Nun, das ist nicht wirklich wichtig. Das Hier und Jetzt. Darauf kommt es an. Ihr müsst wissen, dass es für einen von ihnen einen Auftrag gibt. Und diese Person wird diesen Raum nicht lebendig verlassen. Nur, wer ist es? Nur zu. Wollen wir mal sehen, ob ihr das Rätsel lösen könnt. Trefft eure Wahl und löscht ein Leben aus. Ich will dabei nur zusehen und den Anblick bewundern. Soll ich euer Schweigen als Einwilligung verstehen? Dann wisst ihr also, wo wir stehen. Tötet euer Opfer und wir sind quitt. Das Begleichen eurer Schuld ist nur einen diskreten Messerstoß entfernt. Ein Rätsel. Wer immer das auch ist, wir hatten eindeutig einen schlechten Start. Aber keine Sorge, dies ist nicht das erste Mal, dass mir jemand etwas über den Kopf gezogen und mich verschleppt hat. Wer bist du? Ah, Vaja. Zu euren Diensten. Akquisitionsexperte, Lebensnehmer und Töchterschänder. Ihr habt noch nicht von mir gehört? Vielleicht sage ich meinen Leuten, dass sie meinen Namen zur Erinnerung in eure Leiche einritzen sollen. Ja gut, die Frage ist überflüssig. Würde jemand Geld für dich zahlen, dass man dich tötet? Mich? Ha, ist das euer Ernst? Antworten oder ich streich den Raum mit eurem Blut. Der fällt nicht ein, der sagt, pff, ich tu ihm überreden. Die wahre Frage lautet, würde jemand dafür bezahlen, mich zu töten? Abermals. Wenn ein Tag vergeht, ohne dass mich jemand auf der Straße ausweiden will, bin ich enttäuscht. Wisst ihr was? Okay. Ihr lasst mich frei. Und ich verspreche... Hat das mit dem Raubzug letzte Woche zu tun? Ich hab Holgrim gesagt, es liege keine Ehre darin, schlafende Männer zu töten, aber er wollte nicht hören. Es war nicht meine Schuld, ich schwöre es. Wer bist du? Ich heiße Fultheim. Ich bin ein Soldat. Nun ja, eigentlich Söldner. Ihr wisst schon, ein käuflicher Krieger. Ich habe mein ganzes Leben in Himmelsrand verbracht. Das ist alles. Ich bin ein Niemand, wirklich. Also, könnt ihr mich nicht einfach laufen lassen? Ja, würde jemand Geld dafür zahlen, dass man dich tötet? Was? Bei den Göttern. Nee, nicht. Ich will nicht sterben. Ah, komm, kannst mir vertrauen. Na gut, möglich wär's. Ich verdinge mich jetzt schon seit Jahren als Söldner. Hab eine Menge Leute getötet. Könnte schon sein, dass sich da jemand rächen will. Aber ihr werdet mich nicht töten, oder? Ach, was habe ich getan? Nehmt mir diese Sachen ab! Wer bist du? Das geht euch einen feuchten Dreck an. Wenn ihr mich töten wollt, dann tut es endlich. Mara sei mein Zeuge. Wenn ich nicht diese Kapuze aufhätte, würde ich euch mitten ins Gesicht spucken. Würde jemand Geld dafür zahlen, dass man dich tötet? Wie bitte? Was ist das denn für eine Frage? Schon gut, sag mir einfach, was ich wissen will. Ich lebe als Frau mit 6 Kindern und ohne Ehemann in Himmelsrand. Ich habe weder die Zeit noch die Geduld, nett zu sein. Sehen mich manche Leute mit herablassenden Blicken an? Habe ich mir Feinde gemacht? Darauf könnt ihr Gift nehmen. Ich habe keine Was ist jetzt Rätsel? Ich pack's nicht, Frau. Die Anspannung bringt mich noch um. Also, lasst mich jetzt hier raus! Die tue ich sicher nicht. So ist ein Feiglingsöldner, der und mit seinen Kriegern werde ich fertig. Also bitte. Du bist Hinrichtungskapuze, die nehme ich mit. Ist gut. Der hinterhältige Khajiit. Ein Kater wie er musste einfach Feinde haben. Kein Wunder, dass ihr euch für ihn entschieden habt. Aber wer ist es? Wer hat den Auftrag gehabt? Oh nein, nein, nein. Versteht ihr denn nicht? Schuld, Unschuld, richtig, falsch. Aha. Alles unwichtig. Wichtig ist nur, dass ich euch befohlen habe, jemanden zu töten und dass ihr meinen Befehl befolgt habt. Gut, dann kann ich jetzt gehen? Oder beitreten? Natürlich. Und ihr habt eure Schuld voll und ganz beglichen. Hier ist der Schlüssel zur Hütte. Nur, warum sollte es hier enden? Ich sage, unsere Beziehung ist reif für den nächsten Schritt. Ich möchte eine offizielle Einladung zum Beitritt zu meiner Familie aussprechen, der dunklen Bruderschaft. Im südwestlichen Teil von Himmelsrand im Kiefernwald findet ihr den Zugang zu unserer Zuflucht. Er liegt gleich unter der Straße, fernab von neugierigen Blicken. Wenn euch die schwarze Tür befragt, antwortet mit der richtigen Losung. Sie lautet: Still, mein Bruder. Dann seid ihr drinnen und euer neues Leben beginnt. Wir sehen uns zu Hause. Okay. Das gefällt mir doch sehr, sehr gut. Ich würde sagen, das machen wir. Aber erst im nächsten Mal. Ich habe jetzt noch 1,5 Minuten Zeit. Wir sind jetzt da für verlassene Hütte. Wo sind wir denn da? Okay. Fernab von überall. Wo müssen wir hin? Ist nicht eingezeichnet. Nein. Ich will das da. Und dann gehen wir jetzt da runter. Schauen, wo das ist. Ah, da, voll easy, genial. Ruine am Straßenrand. Feind. Okay. Wo hat's einen Feind? Ein Drache. Oh oh. Oh nein. Nein, Leute, ich habe gerade keine Zeit für einen Drachen. Und ich sollte mal den Part beenden. Also bis nächstes Mal. Peace.